29. Juni 1943 Im Namen aller zuständigen Götter, Heiligen und Maskottchen verpflichte ich mich zu folgenden zehn Punkten und hoffe, dass alle diese zuständigen Götter, Heiligen und Maskottchen mir gnädig sein werden und mir helfen werden, mein Wort zu halten. Erstens, ich werde dich immer lieben. Zweitens, ich werde dich nie allein lassen. Drittens, ich werde alles tun, um dich glücklich zu machen. Viertens, ich werde, so wie es die Verhältnisse erlauben, für dich und die Kinder sorgen. Fünftens, ich werde nicht dagegen protestieren, dass du für mich sorgst. Sechstens, ich werde mich nicht mehr nach hübschen Mädchen umsehen, höchstens um festzustellen, dass du hübscher bist. Siebtens, ich werde abends sehr selten spät nach Hause kommen. Achtens, ich werde mich bemühen, nachts leise mit den Zähnen zu knirschen. Neuntens, ich werde dich immer lieben. Zehntens, ich werde dich immer lieben. Bis auf weiteres. Filiz. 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 Vielen Dank.